Ganz herzlich willkommen zu einem neuen Holly Vlog. Heute ist der 24. Das haben wir auch schon gesehen im Intro. Und das heißt, heute ist eigentlich Heiligabend, aber wir feiern es immer als Weihnachten. Das heißt, heute werden Geschenke auspackt. Und ja, das Wetter hat sich noch nicht wirklich bessert. Ich kann es euch jetzt mal zeigen. Also es ist nicht immer noch, dort oben bei der Piste ist immer noch extrem, ja, dunkel. Keine Ahnung. Und ja, wie soll ich sagen, mal schauen, ob wir das überleben und dort auch wieder schön Schnee, mal schauen, wie das nicht irgendwo durchfährt. Und ich habe euch gestern erzählt, dass das Mikrofon ja kaputt ist. Und zwar ist so gesehen, dass bei der Treppe jetzt so ein Geländer und dann bin ich halt so extrem noch am Geländer vorbeigelaufen und habe halt die Kamera draussen hängen gehabt und das Mikrofon ist halt ein bisschen länger. Bin halt durchgelaufen und dann bricht es ab. Und dann denke ich mir nur so, yay, supi. Ja. Auf jeden Fall habe ich jetzt oder mein Großpapi hat jetzt irgendetwas angebaut, was auch gut hebt und so. Also auf jeden Fall sehen wir sich dann nachher. Ich will mich jetzt anlegen und meine Haare auch noch machen. Sie sind ein bisschen sehr zerknotet. Und ja, dann bis später. Also ich bin jetzt bereit. Wir gehen jetzt und die nächsten Videos werden wir mit Handy filmen. Also wir sind jetzt draußen, es schneit nicht nur ein bisschen. Ich weiß, ich sehe ein bisschen komisch aus, aber wenn ich dann in den Sommer fahre, ist es halt extrem kalt. Und ja, auf jeden Fall gehen wir jetzt unsere Snowboardschuhe und Skisachen holen. Und dann gehen wir rauf und dann haben wir Skischule oder Snowboardschule. Dann bis später. Also ich bin jetzt fertig angelegt, ich bin schon länger daheim, ich habe wirklich wenig gefilmt oben. Das ist mein Outfit. Das Ding ist schon umgedreht, das regt mich auf. Also, da heißt Glitter Up the Night. Da habe ich die Augen gemacht. Meine Haare sind auch frisch gemacht. Dann habe ich da Ding und da. Ja. Auf jeden Fall sehen wir sich dann später. Also ich meine, ich habe ein paar Bilder gemacht und ich habe für die Lola Bilder gemacht. Ich habe das Video fertig geschnitten, bis jetzt aber am Aufladen. Mal schauen, wie lange es braucht, aber ja. Jetzt wird vorne ein Christkind kommen und vielleicht Geschenke machen. Wir wissen es nicht. Und ja, dann sehen wir sich dann später. Also wir sagen gute Nacht und ja. Whitey sagt auch gute Nacht. Ja, dann bis morgen. Schlaft jetzt auch gut, obwohl ihr das nicht werdet dran sehen, aber ja. Und ja, dann bis zum nächsten Holly Vlog.